Ja, wenn wir deutsche Zeilen in englischen Songs hören, ist natürlich ein großer Zufall alles nur, aber es taucht immer wieder auf, dieses Phänomen. Auf ffh.de, da finden Sie unsere Hit-Verhörer-Galerie, da können Sie sich mal durchklicken, das ist wirklich sehr lustig. Und da werden wir auch den hochladen, den uns jetzt Marius Trost aus Limburg präsentiert an der 069 1972. Hallo Marius. Hi Felix. Marius, du hast dich bei uns gemeldet, weil du etwas gehört hast in einem Song, was da wahrscheinlich gar nicht hingehört. Ja, genau. Jetzt musst du uns mal erzählen, welcher Song und an welcher Stelle und was hörst du da? Ich verstehe immer bei dem Song When We Stand Together von Nickelback in jedem Refrain Willst Du Gewinnen. Willst Du Gewinnen? Ja. So, warte mal, ich habe die Stelle hier, pass mal auf. So, jetzt, Achtung, da kommt's. Willst Du Gewinnen? Das stimmt, da hast du gut aufgepasst. Ja. Sehr gut, wir hören nochmal, Achtung. Stark, sehr, sehr cool, mein Lieber. Also, wir packen den auf jeden Fall in unsere ewige Ahnengalerie der besten Hit-Verhörer. Marius, dein Platz ist dir sicher. Okay. Und hier kommt der Song für dich, Nickelback. Willst Du Gewinnen? Well, we stand together. One more depending on a brevet. One more depending on a brevet.